Forró ist ein brasilianischer Paartanz, der aus dem Nordosten des Landes kommt. Es ist der beliebteste Paartanz Brasiliens. Forró ist nicht nur die Musik, sondern Forró ist eben dann auch der Tanz. Und Forró ist auch das Fest, das heißt die Party. Man tanzt ganz oft barfuß. Man tanzt mit natürlichen Bewegungen. Es ist nicht extrovertiert, dass man für Show tanzen will, sondern man will mit dem Partner zusammen eine gute Zeit haben. Natürlich ist es dann schön, wenn es auch gut aussieht. Ja, aber das kommt danach. Das ist nicht Priorität. Für mich ist es wirklich ein sehr musikalischer Tanz. Es geht darum, die Musik in Bewegung zu übersetzen. Und so gesehen ist eigentlich jeder Tanz einzigartig. Es geht immer darum, dass man gemeinsam die Musik genießt und die Stimmung genießt und die Energie genießt, die man während dem Tanzen hat. Und das macht glücklich. Das Coole am Forró ist, dass man keinen Tanzpartner mitnehmen muss. Das heißt, man kann allein vorbeikommen und man wird sofort aufgenommen. Es wird die ganze Zeit gewechselt, das heißt, man muss da keine Angst haben, dass man da irgendwie alleine bleibt. Forró bereichert einfach mein Leben. Seit ich Forró tanze, wenn mich jemand fragt, wie es mir geht, sage ich immer, mir geht's super. Und vorher habe ich immer nur gesagt, mir geht's gut. Das heißt, Forró macht tatsächlich mich sehr glücklich. Unser Motto ist, Forró macht glücklich. Und deswegen haben wir uns Forró-Welt getauft, weil eine Welt, in der mehr Forró getanzt wird, ist eine glücklichere Welt.